Den ganzen Tag geht's bei uns bergab, bergauf, bergab, bergauf, bergab, bergauf. Vielleicht mal ein bissel gradaus fahren und dann wieder bergab, bergauf, bergab, bergauf. Schalten, uffie, schalten, uffie, uffie, owi, hintere Vieri, umme, zack, Leergang. Arach. Oida. Ja, da is er grün. Aber mir bleiben eh wieder beide grün aufgestellt. Da war aber grad rot, ich hab's ganz genau gesehen. Was nicht? Doch, ich hab's mit meiner eigenen. Ich fahr die ganze Zeit schon drüber über die Ampel. Das müssen wir mal später anschauen. Ja, man denkt, meine Glubschaugen haben gesagt, dass da rot ist. Deine Glubschaugen haben gesagt, ja, ja. Die haben zu mir geschwatzt und gesagt, hey, geh vom Gas runter. Da ist er, ja, und der blinkt jetzt ab. Der blinkt ab, ja, ja. Na, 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 ah, das ist so anstrengend. Ja. Ah, da kriegst du richtig Krampf in den Hüften, hey. Ah. Dass du das eigentlich so voll behindert machst. Ja, weil wenn ich das so mache, dann hau ich meinen Spiegel wieder luder und dann kann ich wieder stehen bleiben und 10 Minuten an meinem Spiegel umeinander schrauben, bis er wieder passt. Ah, schön. Gemütlich fahren, kein Stress. Dann gang aber schon, warte mal, das ist halt gar. Ich mein immer, dass der Ortschaft anfängt. Weil das Schildl so blöd dort steht. Du musst dich doch drauffahren. Ja, ja, ich weiß. Und jedes Mal dasselbe wieder. Okay, mein Motorrad. Tere, hallo, grüß dich, Mona, ja. Servus. Ja, komm, oder Apotheke. Und da ist ein Auto vorn dran. Die erste Kurve und da ist ein Auto. Ja, das ganz genau gesehen. Ja, ja. Und ein Vorradfahrer und noch mehr Auto, pass auf. Der hat uns vorbeigelassen, hast du das gesehen? Ja. Sau süß. Total süß. Der wird sich auch jetzt denken, weil wir vorbeigeschielt haben. Ja. Ich hab es so gesehen, weil ich in den Spiegel geschaut hab, weil ich vorbeigefahren bin. Ja, ist ja voll süß. Ja, nee. Ich glaub, ich hab einfach noch nie so oft überholt. Nein, ja, weil meistens haben wir entweder keine Autos vorn dran oder. Ja, eigentlich oft haben wir eigentlich echt keine Autos vorn dran. Ja, aber. Oh, noch mehr Vorradfahrer, jawohl. Das wollen sie anscheinend aber am auch herum, hä? Ja, wir fahren, dass sie entweder runterfahren können. Ach ja, dass sie sich runterlassen können. Oh, es ist eine lange Kurve. Übelste. Übelste. Ja, übelste. Übelste. Ich war grad so konzentriert. Ja, wahrscheinlich war die harte Kurve auch. Ja, ja, ich war so schon schlecht, war so leicht so, Alter. Der rennt wieder. Also ich sag's dir, wie es ist. Ich bin so froh, dass wir mal wieder bei uns daheim sind. Schau dir mal die Aussicht an, weißt? Ich kann dir den keiner schad leben. Ja. Mei Letter nicht. Und wenn mir einer, keine Ahnung, 50 Milliarden geben tät, das wär mir wurscht. Nehmen wir da, das hab ich da wieder zurückgegeben. Ja, genau, einfach so nehmen, ja, und ich verzupfe wieder. Kein Wunder, weil da so viele Auswärtige herkommen. Ja. Also das heißt Auswärtige, also nicht bayerische Leute, sagen wir's so. Aber man sieht nur Wälder, Kurven, schöne Straßen. Ja, so schön sind die nicht. Ja, aber. Man merkt schon, dass man da Drengerer Landkreis noch weiterkommt. Ja, weil Drengerer können die Straßen nicht so gut bauen wie die Chamer. Wie der Redlinger. Oh, du schneist einmal Kurven jetzt bitte nicht. Was ist denn jetzt? Schön rum. Oh, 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 oh. Mann, das ist ja so eine geile Kurve da. Ja, das ist schön. Aber schön im Auffahren. Ja. Oh, der Bus bringt sich auch über um. Boah, so schön. Ja, hinter mir ist keiner, dann kann ich die Landschaft ein bissel genießen. Ja, nicht mehr auf ihm da vorne aufwirken, weil der permanent auf der Bremse steht. Das ist Bayern. Nur Wald. Schaut euch das an, Mann. Berge, Fahrradfahrer, die was sich bergauf schinden, selber schuld. Und es ist 50. Alter, was wir vorhin gelasert haben, um Gottes Willen haben wir da Glück gehabt. Gott sei Dank hat der schon jemand ausgezogen gehabt, weil sonst. Ja. Ah, ah, ah. Oha. Einfach umgekickt. Ja, haben die nicht damals vor drei, vier Jahren, wie wir da das letzte Mal durchgefahren sind, den Bahnübergang gemacht? Ja, vor drei, vier Jahren haben wir da gar nicht Motorrad gefahren, aber ja. Ja, gefühlt schon. Und da haben sie jetzt endlich eine Schranke hingebaut. Leck mich am Arsch, ist das eine riesen Schranke. Das gibt's ja nicht, das ist ja der Wahnsinn, Alter. Zuerst haben sie gar keine Schranke und jetzt haben sie so eine lange. Oh, fix. Kranker Scheiß. Am Ufer. Oh, du Affe. Und bergauf, bergab, bergauf, bergab, bergauf. Den ganzen Tag geht's bei uns bergab, bergauf, bergab, bergauf, bergab, bergauf. Vielleicht mal ein bisschen geradeaus fahren und dann wieder bergab, bergauf, bergab, bergauf. Schalten, uff, schalten, uff, uff, hintere Viere, um, zack, Leergang. Die Kurven täuscht von der Weiten auch voll. Ja, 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 aber das ist jetzt die nächste Kurve, die was immer so täuscht, gell? Ja. Das ist die, da denkst du, Scheiße, 90 Grad Kurve. Da geht's richtig schön rein. Ja. Oh nein, da ist irgendein Vieh in meinem Helm drin. Dann fahr ich halt mit offenem Visier. Ja, genau, dass du wieder rausschaust, weil wenn du extra Sitzung hast. Junge, ich seh ja grad nix. Der Wind ist grad so stark. Ah, meine Augen. Die trocknen grad aus. Ist jetzt das Vieh weg? Ja, jetzt ist es weg, oder? Nein, das Vieh ist immer noch da drin, du dumme Sau. Geh aus, aus meinem Helm. Aus meinem Helm? Geh aus, aus meinem Helm. Nicht aus meinem Helm, sondern aus meinem Visier, sagen wir's so. Überholen wir? Nein. Junge, geh jetzt aus, du Dumme. Junge, geh weg. Ich zahl keine Miete. Ich will die da drin nicht. Hallo. Ih, die schaut voll ekelhaft aus. Ja, wahrscheinlich. Lustig. Nein, nein. Die Frage ist ja, wer bringt jetzt wieder auf? Ja. Scheiße. Extra mal im 10. Mal um mich. Ja. Wow, hast du da freie Sicht, vor allem wenn du keine Brille genommen hast. Ah, da hätt ich stehen bleiben können, grunzi, fix. Ja, bleib da unten stehen, wo es rechts weggeht. Ja. Weil das Sichtfeld ist ein Wahnsinn, du siehst ja alles, wenn du keine Großbrillen anhast. Das ist ein Wahnsinn, ja, ist das. Das ist Leben mit einem Integralhelm. Ich biege jetzt so rechts ab, gell? Ja, direkt abbiegen brauchst du nicht. Ja, ich stell mich jetzt einfach schön da so her. Lass mich da bitte vorbei, da kommt nix, da kommt auch nix. So, ich hab mich jetzt da schon hergestellt. Ja, ich fahr ja so schon auf Wasser. Ah, so, jetzt ist das Vieh weg jetzt. Super, ich steh jetzt da umeinander. Hallo. Süß. Hallo. Wie sie selbst denken. Warum? Was? Ja, ich bin nicht in der Verkehrsinsel, wo ich angestanden bin. Oh, servus. Junge, jetzt war ich fast drauf. Da ist eine Ölspur. Eine Ölspur? Eine Ölspur. Soll ich nicht ganz einfach nachher anschalten? Nein, die hat gerade auf grün umgeschaltet, die ist noch lang drin. Nicht. Jetzt gibt er aber Gas. Ja, der möchte auch noch drüber kommen. Oder vorne stehen die anderen zwei wieder. Ja, die haben aber nicht weggekommen. Ja, sag ich doch, es bringt eigentlich nichts zum Rasen, weil im Endeffekt kommst du vielleicht ein paar Sekunden später oder ein paar Minuten. Ja. Und hast dabei gemütliches Fahren und stirbst nicht und alles, weißt? Ah, schwarze Hornet! Ah. Ja! Hab gar nicht gesehen. Wow. Das ist jetzt die erste Hornet, was du gesehen hast, oder? Ja. Was keine Faschi. Wow! Was keine Faschimaschine ist. Hey, Leute, da ist rot. Er fährt ja so über Rot. Ich hab's ja so aufgenommen, weil er über Rot gefahren ist. Ich hab's ja so aufgenommen. Ja, jetzt auf einmal. Ah, es ist immer dasselbe. Ja, ich hab's auch gerade aufgenommen. Dere! Oh, der hat schon drauf gewartet, dass er grüßen kann. Hast du gesehen? Der so, ich will jetzt grüßen, ich will jetzt grüßen. Willst du noch vorne rechts fahren oder geradeaus? Ja, fahren wir rechts, ist schöner. Ja, sachte, sachte. Es blinkt gerade. Sachte, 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 sachte. Oh, sachte, Herbert.